Hallo und willkommen bei GoWorkswiss. Heute geht es eigentlich darum, etwas zu reparieren. Normale Holzstühle, wo ihr überall drankommt und so, kein Problem. Jetzt habe ich hier unsere Stühle, die sind aus Holz und ja, da wackelt und macht alles. Meine Frau ist da nicht so happy, möchte eigentlich am liebsten gleich neue Stühle, aber ich bin kein Fan davon, immer gleich, nur weil etwas nicht so ist, wie man es gerne möchte, wegzuschmeißen. Und nehme euch hier mit, ob ich wohl das hinbekomme, so einen Stuhl zu reparieren. Jetzt habe ich mal 2 mitgenommen. Wir schauen uns das Ganze an. Wie ihr hier sehen könnt, haben wir hier Klammern. Und die werden wir jetzt mal zuerst entfernen. Go work! So, jetzt nehme ich euch kurz mit. Hier seht ihr, ist der ganze Zapfen komplett raus. Hier vorne ist er auch nicht fest. Die Seite auch nicht mehr. Dann haben wir hier oben eine Leiste, die wegen dem Stoff angebracht ist. Die wackelt, die hier hält gar nichts mehr. Also werden wir jetzt mal kurz schauen, dass wir das Ganze ein wenig auseinanderdrücken können und eventuell dann hier überall neue Leim ansetzen können und das Ganze dann verzwingen. Hier oben schauen sie sogar schon raus, also irgendwann werden die mal in einem Po gelandet. Und ja, eben ja. Also eigentlich am liebsten würde ich diesen Stuhl gar nicht mehr reparieren, aber die müssen jetzt noch etwas durchhalten, weil eigentlich ist geplant, dass ich circa in einem Jahr eigene Stühle mache. Dafür habe ich auch schon geschaut, was für Holz. Da möchte ich eigentlich das gleiche Holz verwenden, wie ich bei unserem Esstisch genommen habe. Und das werden dann richtig massive Stühle, etwa in dieser Form hier, wie diese. Also Form, grob. Damit wir dann die Sitzbezüge, die wir haben noch separate Sitzbezüge, die wir oben drüben nehmen, dass die dann wieder verwendet werden können. Also am liebsten würde ich ihn nehmen und wegschmeißen. Aber ich habe keinen Bock jetzt wieder neue Stühle zu besorgen und dann wieder und ja. Ich möchte mir eigene bauen, die massiv sind, die was aushalten. Oh, noch mehr Klammern.
So, das Ganze ist jetzt mal angetrocknet. Ich habe jetzt zusätzlich hier noch 2 Schrauben gegeben, was schon fast so schade ist für diesen Stuhl. Die Schrauben, ja. Jetzt machen wir den Fuß oben wieder an und stabilisieren den dann auch noch zusätzlich mit Schrauben. Dieses untere Vlies mache ich jetzt nicht mehr unten ran, weil, wie gesagt, wir haben hier noch einen Überzug, den wir drauf machen können, also immer haben. Und ich denke, das braucht sie jetzt nicht, zumal diese Stühle jetzt wirklich eigentlich noch circa 1 Jahr halten müssen. Und hat sich der Aufwand gelohnt? Für das, was die Stühle verarbeitet sind, nein, absolut gar nicht. Absolut gar nicht. Aber ich wollte hier eine schnelle Lösung haben, wollte euch auch zeigen, dass das hier mit diesen Vollbezügen eigentlich fast reibungslos funktioniert. Wir haben die x Hunderte von Klammern weggenommen und so konnten wir den Stoff eigentlich relativ gut rüber wegziehen. Den Schaumstoff selbst habe ich dann mit Sprühkleber wieder aufgetragen und ja, eigentlich bin ich mit dem Ergebnis sehr zufrieden. Er wackelt auch nicht, ist wieder voll stabil. Jetzt muss das Ganze dann einfach sicher noch mal durchtrocknen und dann sind wir auch wieder happy mit diesem Stuhl. Und dann schauen wir mal, wie weit die anderen Stühle sind und eventuell werde ich dann da einfach auch noch kurzfristig etwas Leim anbringen und die dann noch zusätzlich zusammen verbinden. Ihr habt gesehen, ich habe dann hier vorne und hinten noch überall Schrauben angesetzt, einfach zusätzlich als Stabilisation. Die Schrauben konnte ich jetzt hier ansetzen, da die Holzleisten ja nicht sichtbar sind und mit dem Stoff eigentlich gut überdeckt sind, und somit habe ich eigentlich hier noch eine gute zusätzliche Lösung gefunden. Ich hoffe, ich konnte euch hier mal ein paar Ideen weitergeben und würde mich natürlich über ein Abo und einen Daumen hoch freuen. Und go work!